Herzlich willkommen zu einer neuen Folge der Dennerle Kochshow. Ich bin der Volker und das heutige Rezept, das wir zusammen nachkochen, ist ein 35 Liter Nanotank. Und der Schwierigkeitsgrad des Aquariums wird so zwischen Medium und schon mal ein bisschen fortgeschrittener sein. Wir nehmen 3 Pflanzarten. Also wir haben eine schöne Vordergrundpflanze, Hintergrundpflanze und im Mittelgrund nehmen wir Moos. Als Steine habe ich Seegebirgesteine. Die eignen sich sehr, sehr schön. Die haben eine schöne runde Form, haben einen schönen Charakter und als Bodengrundsystem nehmen wir ein Soil. Als erstes wie immer das Fundament, unser Bodengrundsystem, und dann nehmen wir heute unseren Scaper Soil. Bevor ich jetzt die Steine einsetze, machen wir noch den Filter rein, weil ihr wisst ja, das geht schnell vergessen. Da wird ja auch später keine böse Überraschung haben. Und jetzt beginnen wir eigentlich schon mit dem Hardscape-Aufbau. Im Prinzip habe ich mir das hier schon mal ein bisschen zurechtgelegt. Es kann sein, dass ich den einen oder anderen Stein noch tausche oder nicht mit dazu mache, aber das sehen wir jetzt. Gucken wir mal. Wie immer Steine schön anmodellieren und ein bisschen reindrücken, weil ein Stein, den man einfach so auf den Bodengrund legt, sieht halt auch immer nur aus wie draufgelegt. Und weil wir ja einen natürlichen Look in unserem Aquarium gerne hätten, ist es halt wichtig, den Stein auch schön reinzubauen und anzumodellieren. Das hier vorne im Vordergrund mache ich auch immer ganz gerne. Das gibt auch dem Aquarium nochmal ein bisschen interessanteren Look. Ich gehe immer hin und modelliere den Vordergrund an den Seiten nach oben und in der Mitte quasi wie so eine kleine Kuhle. Das finde ich, sieht noch ein bisschen spannender und interessanter aus. Für die Tiefenwirkung immer schöne große Steine nach hinten und hinten ein paar kleinere Steine setzen, so als Akzente. Jetzt könnt ihr schon sehen, das Layout wird schön minimalistisch. Also wir haben nur 3 Pflanzarten, wir haben eine Sorte Steine, wir machen hier wirklich klassisch eine schöne Vordergrundpflanze, in dem Mittelgrund kommt nur ein bisschen Moos auf die Steine, die kleben wir fest. Und im Hintergrund eine schöne Hintergrundpflanze, die wir auch dementsprechend kompakt halten und immer schön in Form trimmen. Dann hat man so ein bisschen, es ist kein Iwagumi, aber so ein bisschen Iwagumi-Style, also eher so ein minimalistisches, modernes, aufgeräumtes, stylisches Layout. Bezüglich der Dekoration und der Produkte, die wir jetzt hier verwenden, das schreiben wir alles nochmal in die Videobeschreibung. Auch die Pflanzenauswahl und so ein kleiner Tipp, wie ihr das Aquarium am besten pflegt. Jetzt können wir schon mit der Bepflanzung beginnen. Zuvor wie immer den Bodengrund gut anfeuchten, damit uns die Pflanzen nicht austrocknen. Dann fangen wir an mit der Hintergrundpflanze. Hierfür nehmen wir die Migrantium glomeratum. Ich werde heute nur In-vitro-Pflanzen verwenden. In den letzten Kochshows haben wir ja schon mehrmals ausführlich darüber gesprochen. Wenn ihr den Vorteil von In-vitro-Pflanzen wissen wollt, schaut euch die vorigen Kochshows an oder auch unseren Einsteiger-Guide. Hier haben wir auch Thema Pflanzen, In-vitro, Top-Pflanzen, was ist der Vorteil, haben wir auch da nochmal ausführlich behandelt. Bei den In-vitro-Pflanzen ist es wichtig, dass ihr so gut es geht das Gel entfernt und dann können wir die Pflanzen auch schon ins Aquarium reinpflanzen. Hierfür nehmen wir immer so kleine Portionchen und gerade hier bei der Glomeratum immer schön Platz lassen, weil die wird wirklich sehr, sehr groß. Ich habe mir mal 2 Töpfe genommen, also 2 so Becherchen, aber ich glaube, die brauche ich gar nicht, dass wir eben für den Hintergrund ein Becherchen reicht. Als nächste Pflanze kommt die Eleucharis pusilla. Das ist die Mini-Nadelsimsel. Das ist eine schöne Vordergrundpflanze, die wirklich einen schönen, dichten Rasen bildet und auch einfach in der Pflege ist. Und auch nicht sehr kompliziert, was die Pflegemaßnahmen angeht. Also man muss sie nicht oft schneiden, man muss sie ab und an mal schneiden. Und ist echt eine sehr schöne, simple Vordergrundpflanze. Und auch hier lasst der Pflanze genügend Abstand, damit sie sich auch ausbreiten kann. So, und zu guter Letzt
kleben wir jetzt noch ein bisschen Moos auf die Steine. Hierzu nehmen wir das Versicularia montagnei, das Christmas Moos. Das ist wie alle Moose ist es eine einfache Pflanze. Das Wuchsergebnis ist halt von dem Moos super schön. Also ich finde das mit eins der schönsten Moose, die es für die Aquaristik gibt. Es gibt noch ein schöneres, das Korallenmoos, aber das ist, glaube ich, schon definitiv meine zweite Wahl, was das angeht. Dieses Moos kleben wir einfach auf die Steine. Hierfür nehmen wir wieder unseren Gelkleber. Wichtig, Gelsekundenkleber nehmen, keinen flüssigen. Und auch hierfür reißen wir uns so kleine Portionchen ab. Einfach auf den Stein, Moos drauf, kurz andrücken und schon ist es fest. Hier kann es sein, dass man ein paar so weiße Stellen bekommt, aber da braucht ihr keine Angst zu haben. Das ist binnen 1-2 Wochen hat sich das Moos daran gewöhnt und fängt dann an zu wachsen und dann sieht man von den weißen Stellen von dem Kleber auch nichts mehr. Mit der Bepflanzung sind wir jetzt fertig. Was sind jetzt die nächsten Schritte? Logischerweise auffüllen. Auch hierzu, wenn ihr explizit wissen wollt, wie man ein Aquarium richtig auffüllt, verlinke ich nochmal hier oben. Episode 2 in unserem Einsteiger-Guide, da erkläre ich das nochmal, wie man das technisch richtig macht. Oder nicht technisch richtig macht, sondern die beste Methode ist, ein Aquarium zu befüllen. Und ich werde jetzt noch zum Schluss noch Technik installieren. Das heißt, es kommt jetzt noch ein Heizer dazu, es kommt noch CO2 dazu. Und dann wünsche ich euch ganz viel Freude mit diejenigen, die dieses Rezept nachkochen möchten. Wie gesagt, die ganzen Zutaten dafür findet ihr unten in der Videobeschreibung. Und nicht vergessen zu abonnieren, Glocke zu drücken, damit ihr auch keine weiteren Kochshows mehr verpasst. Und ihr könnt auch gerne bei uns auf Facebook und Instagram vorbeischauen. Bis dann, ciao!